Jesus ist da und er wirkt. Was für eine wunderbare Sache. Letztens ist mir etwas Dummes passiert. Das war vor ein paar Wochen, vor einem Gottesdienst. Da habe ich gedacht, so wie ich das immer mache, ich tue mich zurückziehen, bin ich da hinten in unseren Raum der Stille gegangen, habe meine Predigt mitgenommen, bin das nochmal durchgegangen und dann bin ich da wieder, habe wieder in den Saal reingekommen, wo schon alle parat sind da für den Gottesdienst, um das zu besprechen. Da habe ich plötzlich meine Maske angefangen zu suchen. Da habe ich gedacht, wo ist jetzt meine dumme Maske? Jetzt habe ich die doch extra mitgenommen, dass ich die nachher parat habe. Dann habe ich allen Säcken angefangen zu schauen, wo das sie ist. Nirgends. Dann bin ich wieder zurück auf die Stege in das Räumchen, habe den gesucht, am Boden und überall. Dann bin ich wieder die Stege runtergekommen, da dachte ich, jetzt muss ich neue Masken organisieren. Wo sind jetzt die schon wieder? Und plötzlich habe ich gemerkt, dass ich sie ja die ganze Zeit angehabt. Wer kennt das? Man sucht etwas, dabei hat man irgendwie die Brille schon lange an oder auf dem Kopf oder keine Ahnung. Ich sehe einige, die nicken. So die Erlebnisse haben wir doch alle schon mal gehabt. Es hat viel mit dem Thema von heute zu tun. Die Erlebnis. Wir haben heute ein spannendes Thema. Die einen werden das auch im Booklet nachschlagen. Wir haben ja das Booklet, wo man auch das kann, sich Notizen machen und so weiter. Ich weiß jetzt nicht gerade, auf welcher Seite das wir sind, aber man kann es auch online abladen. Das kann ich natürlich schon noch sagen dazu. Und das Thema, wo wir heute miteinander werden darüber nachdenken, ist, was ist mit den Gaben des Heiligen Geistes? Ein Thema, wo mich sehr freut, zum zusammen darüber nachdenken, aber auch ein Thema, das sehr wichtig ist. Wir sind ja miteinander unterwegs im 1. Korintherbrief, haben verschiedene Texte schon angeschaut und es hat schon verschiedene Mal etwas zu dem Thema gehabt. Und ich will die 2-3 Punkte kurz zusammenfassen, dass wir wie von dem ausgehen können und sagen, hey, wir haben ja da schon gewisse Sachen wie uns erarbeitet. Also das Erste, was ich ganz interessant finde, am Anfang von dem Kapitel, dort steht, es liegt mir sehr daran, dass ihr in dieser Sache genau Bescheid wisst. 1. Korinther 12, Vers 1. Also der Paulus, der den Brief geschrieben hat, der sagt, das ist ein wichtiges Thema. Es ist wichtig, dass man Bescheid weiß. Manchmal dunkt es mir, man ist mega vorsichtig mit gewissen Themen oder die einen sind wahnsinnig euphorisch mit gewissen Themen. Fakt ist, es ist ein Thema, das gut ist, wenn man als Christ darüber Bescheid weiß. Es ist ja gut zum Wissen. Der Paulus hat den Brief an Christen in Korinth geschrieben. Also wenn man über das Thema nachdenkt, dann wird das auch etwas sein, wo man denkt, das ist jetzt etwas, das betrifft Christen, das betrifft Leute, die Jesus glauben. Interessant aber auch, dass der Paulus erwartet, dass im Gottesdienst bei den Korinther, wenn man weiterliest, dass dort auch Leute sind, die eigentlich gar nichts mit Jesus zu tun haben oder vielleicht gar nicht so genau wissen, glauben sie an Jesus oder nicht, wo sind sie mit Jesus unterwegs. Und der Paulus ist davon ausgegangen, dass der Brief dort vorgelesen wird. Also egal, wenn du jetzt da zuhörst und sagst, ich bin ein Christ, das Thema interessiert mich wahnsinnig oder vielleicht auch nicht. Oder ob du sagst, ich weiß gar nicht, ob ich mit Jesus etwas zu tun habe, ob ich da angesprochen bin oder nicht. Fakt ist, wenn wir miteinander in die Bibel hineinschauen und gehen lesen, was da steht, dann hat Gott für alle etwas parat. Er will alle beschenken. Er will allen etwas weitergeben und ich will dich ermutigen, einfach mit einem offenen Herzen zuzuhören für das, was dir Jesus heute sagen will, mit dem, was Gott dich heute beschenken will. Wir haben also das zum Thema, weil es ein wichtiges Thema ist. Was wir auch schon miteinander angeschaut haben, ist das Dreieck, wo in dem Text vorkommt, wo der Paulus sagt, es gibt die Gaben, wo der Heilige Geist wirkt. Das gehört aber unbedingt mega nah zusammen mit dem Dienst, wo der Herr Jesus quasi zuteilt, also mit einer Aufgabe, wo man drin steht. Und das hängt aber auch damit zusammen, dass Gott eine Wirkung schenkt. Und alles in allem wirkt Gott. So ist es gestanden. Also das wollen wir unbedingt im Hinterkopf behalten. Es geht heute nicht um ein Thema, da ist Heiliger Geist und weiss auch nicht was, wild und verrückt und so, sondern es geht, Heilige Geist schenkt Gaben, Jesus wirkt mit Dienst und Gott macht eine übernatürliche Wirkung und alles zusammen, in allem wirkt Gott. Also es ist auch ein Thema, wo es um den Heiligen Geist, um Gott, um Jesus geht, um uns als Christen, wie wir wirken und dienen. Ein Thema, wo sehr vieles zusammenkommt. Und das Dritte, wo wir auch so wirklich als Grundlage vorne anstellen, am letzten Sonntag haben wir uns über das Bild da Gedanken gemacht, über die nette Gesellschaft, die man da sieht, mit ganz unterschiedlichen Generationen, unterschiedlichen Alter, ganz verschiedenen Leuten, die zusammenkommen und eine Gemeinde sind.
In der Bibel ist ein Rede, oder in dem Text ist ein Rede vom Lieb, dass eigentlich die Gemeinde, das Zusammensein von Christen so ist wie ein Lieb, wo zusammengehört, wo sie die verschiedenen Glieder hat, Beine und Hand und so. Und ihr könnt euch selber einordnen, vielleicht beim Bauch oder beim Herz. Und Jesus Christus ist das Haupt. Also Gemeinde, dort wo Jesus der Herr ist, wo man sagt, wir gehören zu Jesus, wir hören auf ihn, was er will. Das ist ein Herr, der sagt, dann hört man, was er will. Und man orientiert sich daran, was er für einen Auftrag hat. Dort findet Gemeinde statt. Also das so 3 Punkte, die wir miteinander schon wie angeschaut haben. Und wir haben auch schon ganz konkret über das Wort Gabe geredet. Vielleicht bist du ja da und denkst, Gabe, was sind Gaben? Geschenkli, ein Gabentisch. Das ist ja, Geschenkli haben wir alle gern, oder? Dann nehmen wir alle ein paar Geschenkli. Und das Wort, das da in dem Text schon ganz viel mal vorkommt und auch heute vorkommt, das ist im Altgriechischen Charisma. Und das bedeutet eigentlich ein Geschenk, das man aus Gnade bekommt, aus Grosszügigkeit. Also grundsätzlich Geschenk tut man sich ja nicht verdienen, sondern kommt man über. Aber in dem Wort steckt dann das Wort Gnade. Also es ist ganz offensichtlich, wenn Gott so eine Gabe schenkt, dann hat es sich niemand verdient. Es ist ein Geschenk von Gott. Man kann sich das auch nicht wie selber nehmen, sondern es kommt von ihm. Interessant ist, dass die Bibel das Wort an verschiedenen Stellen für verschiedene Sachen braucht. Jetzt in unserem Text geht es vor allem darum, dass die Gabe, wo Gott schenkt, wie eine Begabung ist, die er in uns hineinlegt. Aber an anderen Stellen wird das Wort Charisma auch für andere Gnadengeschenke gebraucht, wo Gott schenkt. Eines, was ich besonders eindrücklich finde, das steht im Römer 6, Vers 23. Das will ich euch gerne auch noch vorlesen. Dort heißt es, denn der Lohn der Sünde ist der Tod. Das unverdiente Geschenk Gottes, da steht dann eben Charisma, das unverdiente Geschenk Gottes dagegen ist das ewige Leben durch Christus Jesus, unseren Herrn. Also ein wunderbares Beispiel für so ein Geschenk aus Gnade, das man von Gott bekommen kann, ist das ewige Leben. Und das ist interessant, wie da in dem kurzen Vers gezeigt wird, da gibt es so wie einen Unterschied. Die einen werden das Geschenk bekommen, das Geschenk, ein Lohn steht da, ein Lohn von der Sünde. Ich stelle mir das so vor, dass am Ende vom Leben wie, sage ich mal, eine Abrechnung wird geben. Dann kann man sich überlegen, ja, wie viele gute Taten habe ich jetzt oder gute Sachen, wie viele schlechte Sachen oder eben Sünde. Ich weiß jetzt nicht, könnte man sich mal überlegen, 80% gut, 20% schlecht. Vielleicht bei euch ist 90% oder 99% gut und 1% schlecht, keine Ahnung. Man muss sich mal überlegen, wie das etwa aussehen dann. Und dann kommen wir vor Gott. Und Gott ist heilig. Und bei Gott hat auch 0,01% von Schlechtem keinen Platz. Und egal wie viel auf dieser Skala dann draufsteht, das heisst, der Lohn davon oder die Folge davon, oder was das dann schenkt, ist der Tod. Der ewige Tod, das ewige Trennsein von Gott. Und auf der Gegenseite ist ja Jesus genau für das gekommen. Er ist gekommen und er ist der, der gelebt hat mit 0% Schlechtem. Der Einzige. Und er ist am Kreuz gestorben, um genau den Lohn oder die Folge von der Sünde vom Schlechten auf sich zu nehmen. Also jetzt können die mathematisch begabt sind, mal rechnen, Weltbevölkerung, mal Anzahl Prozent Schlechtes, wo da rum ist. Das ist eine rechte Last, die Jesus das Kreuz getragen hat. Und Jesus sagt, wer zu mir kommt und an mich glaubt, wird ewiges Leben haben. Wer seine Sünde bekennt, da bin ich treu und gerecht, dass ich alles vergib. All die Prozent, die da sind, sogar wenn es 100% Schlechtes wäre. Jesus wird vergeben und ein ewiges Leben schenken. Das ist auch ein Charisma, ein Gnadengeschenk von Gott. Was für ein wunderbares Gnadengeschenk. Also ich bin begeistert. Und jetzt im Text heute geht es um ein anderes Gnadengeschenk, um ein anderes Charisma, nämlich genau so Begabungen, die Gott schenkt. Oder Gaben. Wir haben verschiedene Sachen schon herausgefunden. Es ist gestanden in dem ganzen Bibeltext, dass jeder, der in Jesus glaubt, so Gnadengabe hat. Es ist gestanden, dass sie zum Nutzen sind, also dass sie anderen Menschen sollen nützen. Es ist gestanden, dass sie auch zum Dienen sind. In dem Dreieck hat man das gut gesehen. Also Dienst ist sehr eng verbunden mit der Gabe. Dienst in der Gemeinde, im Leib, dort wo man eingegliedert ist. Und das mit einer Wirkung verbunden ist, mit einer übernatürlichen Wirkung. Also mit etwas, das Glauben entfaltet. Und wir werden jetzt heute miteinander in den Text eintauchen, wo wir unterwegs sind.
1. Korinther, Kapitel 12, ab Vers 27. Die die Bibel da haben oder auf dem Handy oder wo auch immer, dürfen sehr gerne mitlesen. Wir wollen miteinander schön einfach den Text der Reihe nach anschauen. Ich habe 3 Punkte, die wir miteinander dazu vertiefen wollen. Wir gehen schön im Text nach. Also man könnte sagen, es ist eine Art Lehrpredigt. Letztens ist jemand gekommen und hat gefragt, ob ich wieder mal eine Lehrpredigt mache. Das habe ich eher so gern, das ist so gut. Und in dem Sinn ist das eine Lehrpredigt, weil wir lesen den Text und schauen, was will uns Gott durch das lehren? Was will er uns mitgeben? Mit was will er uns beschenken? Ihr aber seid Christi Leib und einzeln genommen Glieder. Und die einen hat Gott in der Gemeinde eingesetzt. Erstens als Apostel, zweitens andere als Propheten, drittens als Lehrer, sodann Wunderkräfte, sodann Gnadengaben der Heilungen, Hilfeleistungen, Leitungen, Arten von Sprachen. Sind etwa alle Apostel, alle Propheten, alle Lehrer, haben alle Wunderkräfte, haben alle Gnadengaben der Heilungen, reden alle in Sprachen, legen alle aus, eifert aber um die größeren Gnadengaben und einen Weg noch weit darüber hinaus zeige ich euch. Wir schauen gerade mal in den ersten Vers rein. Und was mir da auffällt, wieder betonte Paulus, dass im ganzen Zusammenhang mit dem Thema Gaben eingegliedert sein in Liebe etwas absolut Entscheidendes und Wichtiges ist. Vers 27, ihr aber seid Christi Leib und einzeln genommen Glieder. Ich habe da das Wort eingegliedert angestellt, um sich mal zu fragen, wo bin ich eingegliedert? Also wenn ich so ein bisschen die christliche Landschaft in unserem Umfeld betrachte, dann ist das ein riesiges, reichhaltiges Buffet, das wir heutzutage haben. Also ich denke zum Beispiel nur schon an YouTube, was man da alles für richtig gute Predigten und Vorträge und Inhalte findet. Und das geht ja dann noch weit darüber raus. Ich glaube, das ist ein Stück weit ein Segen auch von unserer Zeit, wie verfügbar und reichhaltig das christliche Buffet ist, das es gibt. Eine wunderbare Sache. Ihr wisst auch, auf YouTube gibt es natürlich auch viele schlechte Sachen, auch gar christliche Sachen, die manchmal ein bisschen fragwürdig sind. Der Paulus sagt, prüft alle und das Gute behaltet. Das ist selbstverständlich wichtig. Aber gleich ist es wunderbar, was es alles gibt. Und trotzdem ist dann die Frage, wo, an welchem Tisch nehmen wir Platz? Wo haben wir einen Platz, wo wir dazugehören? Wo wir miteinander das Essen teilen, das Leben teilen, wo wir auch ansitzen, wenn es uns mal nicht so gut geht. Ich habe manchmal das Gefühl, es gibt Christen, die sind so von dem Buffet fasziniert, dass sie mit ihrem Besteck an das Buffet gehen und direkt aus diesen Schüsseln raus essen. Und vergessen, wo eigentlich ihr Platz ist oder vielleicht gar keinen haben. Und wenn es einmal schlecht geht, hat man keinen Platz und liegt vielleicht unter einem Buffet und es sieht einem dann niemand mehr. Oder wenn es jemand anderem mal nicht so gut geht, ist man dann auch nicht dort und kann ihn mittragen, mithelfen. Und wenn es um Gaben geht, wo das man einsetzen soll, dann ist es spannend, dass Jesus sagt, hey, es gibt einen Platz, wo ihr angehört. Einen Platz, wo ihr zu einer Gemeinschaft, zu einer Gemeinde dazugehört. Es gibt Leute in diesem Zusammenhang, ich weiß nicht, was ihr alles so für Sachen kennt, aber Leute sagen, ich brauche keine Gemeinde. Ich habe ja Jesus, ich habe ja die Bibel, das langt mir. Kann man sagen. Das ist aber einmal sicher nicht die Idee von Jesus. Ich frage mich, woher die Idee dann kommt. Es gibt Leute, die sagen, ich habe ja 2, 3 Kollegen, mit denen kann ich über den Glauben diskutieren, das ist meine Gemeinde. Dann müssen wir uns fragen, was ist denn Gemeinde? Was ist der Leib von Jesus? Jesus ist das Haupt. Jesus ist der Herr. Es ist der Ort, wo man als Christen zusammenkommt und sagt, wir bekennen, Jesus ist unser Herr und wir wollen seinen Auftrag, den er für uns hat, miteinander in dieser Welt, an dem Ort, wo wir sind, möglichst gut nach bestem Wissen und Gewissen erfüllen. Ich weiß nicht, ob das in einer einfachen Diskussion unter Kumpels stattfinden kann. Es gibt Leute, die sagen, ja, ich finde ja alles online. Aber die Frage ist, wo ist unser Platz? Hängen wir mit unserem Steck einfach am Buffet und schlagen uns den Ranzen voll und merken gar nicht, wenn es zu viel war? Oder sind wir irgendwo eingegliedert, dass die Gabe, dass das, was Gott uns gibt, kann zur Entfaltung kommen, so wie es Jesus gedacht hat? Das ist meine Frage, die ich dir gerne heute mitgeben möchte.
Bist du eingegliedert im Leib von Jesus? Hast du deinen Platz gefunden, wo du weißt, wo du bist, wo du mit anderen unterwegs bist, wo du andere kannst tragen, wo du selber auch kannst hingehen, wenn es dir schlecht ist? Ein Platz, wo du weißt, dort schauen wir zusammen auf Jesus und fragen uns, wie wir sein Reich bauen können an dem Ort, wo wir sind. Offensichtlich ist das ganz wichtig an Paulus im Zusammenhang mit diesen Gaben. Haben wir unseren Platz gefunden? Vers 28 heißt es dann weiter, wir gehen wieder zurück zu unserem Text und lesen das nächste Abschnitt miteinander. Und die einen hat Gott in der Gemeinde eingesetzt. Erstens als Apostel, zweitens andere als Propheten, drittens als Lehrer, sodann Wunderkräfte, sodann Gnadengaben der Heilungen, Hilfeleistungen, Leitungen aller Arten von Sprachen. Also jetzt zählt der Paulus ganz verschiedene Sachen auf, was es da denn für Gnadengaben oder so Begabungen gibt, die der Heilige Geist schenkt. Und ihr, die die Bibel lesen, wissen, es gibt noch andere so Auflistungen und Aufzählungen. Also es ist jetzt einfach, es sind ein paar, die da exemplarisch rausgenommen werden. Und das ist ja spannend, da mal hinzuschauen. Es ist auch spannend, mal zu fragen, was das ist. Ein Apostel, also Gott tut einige begaben als Apostel. Das sind Leute, die nicht nur in einer Gemeinde wirken, sondern mehrere Gemeinden vorbeigehen und stärken und ermutigen. Ich war gerade letztes Wochenende an einer Weiterbildung, wo ich jemanden begleiten konnte, der von Gemeinde zu Gemeinde geht und ihnen hilft, das Evangelium zu verkünden, aber sie auch ermutigt und stärkt und ein Stück weit erweckt auch. Ich würde sagen, dabei habe ich so einen typischen Apostel von der heutigen Zeit begleitet. Oder dann ist da die Frage, Prophet. Gott setzt einige als Propheten ein, also Leute, wo Gott ihnen zeigt, was dran ist für Gemeinde, für einzelne Menschen, gerade in der aktuellen Situation oder in der Zukunft. Dann einige sind als Lehrer eingesetzt. Die können das Wort von Gott können sie erklären, sodass man es versteht und dann auch etwas damit anfangen kann. Das ist noch interessant, das heisst da erstens, zweitens, drittens. Das hat nicht damit zu tun, dass jetzt die eine von diesen Begabungen, die ist, also die Apostel, das ist absolut, das sind die Höchsten dann in der Christenheit. Also die muss man ehren und beschenken und so. Das sind Stars. Das hat nicht das zu bedeuten, sondern es ist mehr chronologische Reihenfolge. Der Paulus hat da Gemeindegründung im Blick. Da kommt ein Apostel in ein Ort und fängt da von Gott zu erzählen und fängt da eine Gemeinde zu gründen. Und da kommen Propheten dazu und spüren, was ist dran an dem Ort, wo kann man hingehen, welche Leute können wir erreichen. Und da kommen die Lehrer und zeigen, was das mit der Schrift zu tun hat und die Leute unterweisen und lehren, wie man dann als Christ leben. Also so eine chronologische Reihenfolge. Es steht da von Wunderkräften. Das ist so eine Gabe, die sehe ich selber sehr wenig. Aber gerade letzte hat ein Prediger von einer anderen Kirche im Kanton Bern, aus dem Berner Oberland, erzählt, wie er mit einem Bauer im evangelistischen Gespräch war. Und dann hat es angefangen zu regnen und hageln. Und der Bauer, dem hat es Skiereis gegeben, weil das ist nicht so gut war, gerade für sein Geschäft oder für seine Felder, die er hatte. Und der Prediger hat dann erzählt, wie er dem Wetter geboten hat, dass er aufhören soll, und es hat aufgehört in dem Moment. Das ist so die Art und Weise, wie ich mir so Wunderkräfte vorstelle. Und dann verschiedene Arten von Heiligen. Also jeder ist mal krank und kann sich vorstellen, was das bedeutet, oder? Dann Hilfeleistungen. Es steht Hilfeleistungen, das finde ich also spannend. Oder jetzt haben wir Heilige und Wunderwirkungen und weiss nicht, was für gewaltige Sachen. Und da kommt Hilfeleistungen. Also einfach anderen Menschen helfen. Das ist recht nicht so spektakulär, tönt das, ehrlich gesagt. Ich weiß jetzt nicht, wie es euch geht bei diesem Begriff. Aber das gehört auch dazu, anderen zu helfen. Mega cool, spannend. Und dann verschiedene Arten von Sprachen. Da habe ich vor 2 Wochen ein paar Beispiele erzählt, könnt ihr hören. Also das sind so die Sachen, die da aufgezählt werden. Und jetzt heisst das, Gott einsetzt. Also Gott hat den Plan, wer welche Gabe hat, und er setzt ein in der Gemeinde, so wie er es für gut und richtig haltet. Das ist noch spannend. Also Gott sagt, ich tue euch an den Platz ansetzen und tue euch mit dem begaben, wo richtig ist, was es braucht in dem Moment, wo nötig ist fürs Zusammensein, fürs Miteinander unterwegs sein. Es sind nicht wir selber, die uns einsetzen und sagen, ja gut, ich nehme ein bisschen Wunderkräfte, das fände ich jetzt schon noch lässig, oder? Dann kann man, wenn man da auf dem Weg ist, schnell am Regen sagen, hör auf, wenn man die Jacke vergessen hat, keine Ahnung. Gott setzt ein, so wie er es für richtig haltet. Und gleichzeitig auch spannend, dass Gott einsetzt, dass er jeden von uns an seinem Platz einsetzt und begabt.
Es steht immer noch der Begriff begabt. Also ich will jetzt nicht gross da von allen anderen Kirchen reden, was da passiert, sondern von uns, bei uns, der FEG Embrach, wenn wir umschauen, wenn wir auf uns selber schauen. Wir sind eingesetzt an unseren Ort und begabt. Und wenn du links und rechts schaust, jeder, der Jesus glaubt, der ein Teil ist von der Gemeinde, hat mindestens eine Gnadengabe, die da ist, um der Gemeinde zu dienen, um einander zu dienen. Und das eine, wo man dann manchmal denkt, ja, das stehen so krasse Sachen wie Wunderkräfte und so, das müsste sich ja wahnsinnig spektakulär zeigen. Aber das andere, wo wir da auch sehen, Hilfeleistungen, haben wir vielleicht manchmal auch falsche Vorstellungen, dass es muss spektakulär, dass es muss gewaltig sein. Oder könnte es sein, dass einfach im normalen Alltag als Christ die Gaben immer wieder zum Tragen kommen, dass sich die zeigen, dass sie manchmal da sind und gelebt werden, vielleicht ohne, dass wir es selber überhaupt bewusst wahrnehmen. Einfach weil wir mit Gott unterwegs sind. Ich denke, manchmal haben die einen so Erwartungen, dass das wahnsinnig gewaltig muss sein. Und andere haben manchmal fast Angst, was das überhaupt könnte sein. Aber die Bibel sagt, wir sind begabt. Korinther, die haben aber auch ganz viele Fragen dazu. Wie sieht das jetzt aus? Was machen wir damit? Und darum hat der Paulus ja geschrieben. Und in den nächsten Versen sagt er einige ganz konkrete Sachen. Das ist der dritte Punkt, den wir miteinander anschauen. Also wir gehen zurück zum Text, lesen die Verse 29 bis 30. Dort heißt es, so eine rhetorische Frage, sind etwa alle Apostel, alle Propheten, alle Lehrer, haben alle Wunderkräfte, haben alle Gnadengaben der Heilungen, reden alle in Sprachen, legen alle aus? Nein, natürlich nicht. Offensichtlich haben die Korinther da gewisse falsche Vorstellungen gehabt. Eine falsche Vorstellung, die heute manchmal unterwegs ist, dass jeder, der an Jesus glaubt und sage jetzt mal bekehrt ist, neu geboren ist, als Zeichen vom Heiligen Geist muss in Sprache reden. Es gibt Christen, die sagen das. Aber gerade unsere Stelle sagt, nein. Haben alle Sprachengaben? Nein. Nicht? Nein. So eindeutig nicht. Der Paulus räumt auf mit ein paar falschen Vorstellungen, die Korinther haben. Und ich glaube, es ist gut, wenn wir das auch machen. Also da sagt er klar, der Geist teilt zu, wie er will, und Gott setzt ein. Gott ist souverän. Gott ist nicht gezwungen, das zu machen, wie wir denken, dass es sein sollte. Manchmal gibt es auch Leute, die sagen genau das Gegenteil. Ja, Gott hat alle schön begabt, aber mich halt nicht. Aber auch da, nein. Nein, das heißt ganz klar, dass Gott jedem, das wird immer wieder im Text betont, jedem eine Gabe schenkt. Also in dem Moment, wo sich einer bekehrt, wo einer sein Leben Jesus öffnet, ihm gibt, wo er sagt, Jesus ist mein Herr. In dem Moment kommt er mindestens eine Gnadengabe über. Eine dritte falsche Vorstellung, die oft rum ist, dass sich das spektakulär muss zeigen muss. Aber auch dort nein. Nein. Es heisst, dass es eine Wirkung hat. Gott schenkt eine Wirkung. Also es hat eine übernatürliche Wirkung, dass es im Gegenüber etwas auslöst, dass es Glauben entfacht, dass es etwas im Herzen in Bewegung bringt, in der unsichtbaren Welt in Bewegung bringt. Aber das kann manchmal ganz unscheinbar sein. Wir haben vorher von Hilfeleistungen geredet. Das kann manchmal kaum bemerkt werden. Paulus schreibt ja davon, wenn er gerade von dem gehört schreibt, dass einige Glieder besonders schwach sind oder besonders unscheinbar und dass man die besonders achten und ehren soll. Also er geht davon aus, dass sich vieles auch in Schwachheit kann zeigen kann. In Unscheinbarkeit, vielleicht manchmal versteckt, aber Gott weiß es. Natürlich, gewisse Sachen können sich auch gross zeigen, das ist natürlich klar. Aber es muss nicht immer spektakulär sein. Einige sagen, ja, das war halt früher, wo es das gegeben hat, das hat aufgehört. Aber auch da kann man sagen, nein. Es geht weiter, bis Jesus wiederkommt. Ich habe das theologisch dann ganz genau aufzeigen. Wir werden die 2 Wochen im Bible Study darüber nachdenken. Da steht nämlich einiges in der Bibel. Aber es ist auch offensichtlich. Also all die verschiedenen Gaben, die man da sieht, die kommen immer wieder irgendwo zum Tragen. Manche denken, ja, braucht es da eine spezielle Geistestaufe dazu? Wir haben am letzten Sonntag ein Stück weit über Geistestaufe
denkt. Also braucht es irgendein Erlebnis, wo der Heilige Geist so krass kommt, wo man so durchgestartert wird oder wie auch immer, wo du einem über die Hände auflegt und dann geht es ab wie das Zäpfchen oder so etwas. Braucht es eine Geistestaufe? Ja. Nicht in dieser Vorstellung, so wie ich jetzt gesagt habe, sondern die Bibel macht ganz klar, Geistestaufe findet in dem Moment statt, wo ein Mensch sein Leben Jesus gibt. Dann kommt der Heilige Geist ins Leben hinein. Dann ist man versiegelt und man hat das ewige Erbe. Wir haben darüber geredet, vor 3 Wochen ist es, glaube ich, oder zum Start der Serie. Und der Heilige Geist tauft uns in Liebe von Christus hinein. Über das haben wir am letzten Sonntag nachgedacht. Das ist da gestanden. Der Heilige Geist tauft uns in Liebe von Christus hinein. Das ist eine von diesen Taufwirkungen, die der Heilige Geist hat. Also in dem Sinne kann ich sagen, ja, es braucht eine Geistestaufe. Aber nein, das ist nicht irgendein außergewöhnliches Ereignis, wo ein speziell begabter, ich weiß auch nicht was für ein Mensch einem die Hand auflegt und dann passiert etwas wahnsinnig Übernatürliches oder so. Sondern es ist in dem Moment, wenn ich mein Leben für Jesus aufmache und Jesus in mein Leben kommt und er mir den Heiligen Geist schenkt. Einige denken manchmal, wenn ich eine Gabe habe, dann muss ich automatisch auch ein Gabengenie sein. Dann muss ich ein Wunderkind, oder? Wenn ich dann die Gabe von der Prophetie hätte, dann würde sich das ja zeigen, indem dass ich mit dem Harassenkistchen durch Embrach laufe und mich überall aufstelle und den Leuten prophezeie, was alles passiert und das passiert alles und trifft genau so ein. Manchmal haben wir so die Vorstellung, man muss ein Gabengenie sein und sonst ist die Gabe gar nicht da. Aber interessant, dass der Paulus jetzt gerade im nächsten Vers sagt, eifert darum. Also, es ist nicht einfach automatisch alles in voller Ausprägung da, sondern man soll darum eifern, man soll sich darum bemühen, man soll sich einsetzen, zu wachsen da drin. Der Paulus schreibt später, dass es auch mit einem Weg zu tun hat, wo man unterwegs ist. Nicht, dass der Heilige Geist Wunder wirken kann und bäm, ist man ein Harräsli-Prophet. Aber meistens ist es ein Weg, wo er mit uns unterwegs ist, dass wir wachsen können, Schritt für Schritt, dass wir auch nicht überfordert werden. Also der Paulus räumt da auf, ich habe da auch ein paar Punkte. Manchmal hat man auch wirklich seine Fragezeichen, seine Zweifel. Also ein persönliches Beispiel, die Gabe von der Prophetie. Ich erlebe immer wieder jetzt in meinem eigenen Unterwegssein, dass Gott mir Eindrücke schenkt. Dass ich spüre, zum Beispiel in der Seelsorge, wenn ich mit jemandem am Reden bin, dass ich spüre, was dran ist zum Sagen. Oder welchen Bibelvers ich weitergeben soll. Oder was auch nicht dran ist. Und da frage ich mich, ist es jetzt die Gabe von der Prophetie oder nicht? Also ich bin jetzt ganz offen zu euch. Manchmal hat man ja dann die Frage, es ist ja manchmal nicht so eindeutig. Oder wenn ich Predigt vorbereite, dann nehme ich das Wort und studiere das und frage Gott, was hast du für einen Text parat? Wo willst du, dass wir durchgehen? Da habe ich manchmal einen Eindruck, das ist dran. Und dann gehe ich mit dem Thomas das besprechen und prüfen und bewege das. Und mein Verstand sagt manchmal, hey doch, da redet Gott zu dir, da ist die Gabe von der Prophetie rum. Und mein Herz sagt manchmal, ist es wirklich so? Ist es wirklich so? Meine Gefühle sagen, nein, bist lieber vorsichtig, eins nach dem anderen. Vielleicht kennen ihr das auch, oder? Man ist sich nicht so sicher, man fragt sich, wie ist denn das? Man fehlt einem vielleicht manchmal auch den Mut, zu sagen, mal, das ist da, komm, jetzt tue ich mal mit dem einfach vorwärts gehen. Oder miteinander das besprechen. Und ich will euch den Mut machen, so wie es heisst, dass wir einfach darum eifern sollen. Manchmal ist es auch eine Kulturfrage. Ich habe das Gefühl, wir Schweizer sind einfach auch sehr vorsichtig oft. Die Familie von der Janine, die ein Teil noch in Peru ist, die sind da ganz anders. Also meine Schwiegergroßmami, die ist bekannt in der Gemeinde, dass sie die Prophetin ist. Sie haben immer gesagt, wenn sie kommt, la Profeta. Und dann ist sie gekommen. Und dann das ist wie ganz natürlich gewesen, dass man so geredet hat und sich so verstanden hat. Bei uns ist das vielleicht auch eine andere Kultur, aber mir ist wichtig, dass wir auch mutig sind. Ich habe ein paar Leute gefunden aus unserer Gemeinde, die sagen, mal, ich habe diese Gabe. Und uns kurz erzählen, wie das sich das im Alltag zeigt. Weil ich staune, dass einfach bei uns ganz verschiedene Gaben da sind und gelebt werden. Und ich bin ganz sicher, wenn man sich überlegt, was ist da, mit was lebe ich, dann könnte man viele Sachen sagen, aber manchmal sind wir einfach unsicher. Ist es jetzt das wirklich oder nicht? Darf ich das jetzt so sagen oder nicht? Oder ist es einfach jetzt ein bisschen per Zufall oder gerade in dem Moment? Aber ich habe ein paar Leute gefunden, die anstehen und sagen, ich habe die und die Gabe.
Und er erzählt, wie sich das ganz normal im Alltag zeigt. Und diesen Film will ich mit euch teilen, dass wir sehen, wie Gott bei uns und unter uns mit diesen Gaben am Wirken ist. Ich habe die Gabe vom anderen helfen. Das ist etwas, was mir sehr auf dem Herzen liegt und ich habe auch manchmal 1000 Ideen, was ich machen könnte. Es zeigt sich so ein bisschen im Alltag. Gerade in letzter Zeit habe ich einfach gekocht für andere Leute, die krank waren oder die Operationen hatten. Oder ich schreibe ihnen ein WhatsApp. Das ist ja auch noch eine gäbige Möglichkeit, die ich habe. Mit einem lieben Grüßli oder ein Lied als Ermutigung. Oder ein Blümchen vorbeibringen oder einfach anrufen, um zu fragen, wie es geht. Oder auch daheim, dass ich den Kindern sie unterstütze beim Lernen, beim Dranbleiben, ermutigen so. Oder kleine Überraschungen aufs Bett legen. Das sind Sachen, die ich gerne mache und wo ich auch viele Ideen habe. Und dazu ist für mich auch noch wichtig, einfach immer wieder vor Gott das bewegen, weil der Heilige Geist hat die Gabe in mich hineingelegt und er will mich auch nicht überstrapazieren oder auch nicht, dass ich zu wenig mache, so wie beim Instrument oder Auto, wo sonst Standschaden überkommt und schlussendlich merke ich einfach, dass ich da auch sein Leiten brauche und was daraus herausschaut, ist einfach, dass er mich erfreut und aufbaut in dem Sinne und auch andere um mich herum. Ich bin Helen und ich bin von der FEG Embrach. Ich habe die Gabe von der Prophetie. Wenn ich in der Vergangenheit Gott gebeten habe, dass er mir seinen Plan zeigt für meine Familie, so hat er einmal klar zu mir geredet. Und das Ereignis ist dann auch 6 bis 8 Monate später genauso eingetroffen. Ein weiteres Mal hat er mir eine Szene aufgezeigt, die sich in Zukunft wird bewahrheiten. Nach ca. 7 Jahren hat dann das auch wirklich angefangen wahr zu werden. Das hat mir natürlich in der Zwischenzeit enorm geholfen, weil ich gewusst habe, die Szene wird mal noch wahr werden. Wenn ich für andere bete und ein Bild habe, dann ist es oft so, dass sich das Thema mit der Zeit wieder verläuft und im Weiteren beobachtet und thematisiert wird. Darum empfehle ich dir, wenn du so ein Bild von jemandem bekommst, dann schreib es dir auf. Ich bin der Thomas von der FEG Embrach. Ich habe die Gabe von der Lehre, wenn ich Predigten vorbereite oder wenn ich zum Beispiel für den Unti Lektionen vorbereite, dann zeigt sich das so drin, dass ich einen Bibeltext vor Gott mit ihm zusammen bewege und ja, durch den Heiligen Geist, der mir Sachen aufs Herz legt, wie und in welcher Art und Weise ich die Inhalte so weitergeben kann, dass es auch ankommt bei denen, die es hören und auch etwas bewirken für den eigenen Glauben. Ich merke aber besonders auch, dass gerade die Heide Familie, wenn meine Kinder viele Fragen haben zu der Bibel, zu diesen Geschichten, dass ich dort auch die Gabe einsetzen darf und ihnen mega viele Sachen kann erklären auf eine gute, verständliche Art und Weise, sodass sie wirklich etwas damit anfangen können. Ich bin der Phil von der FEG Embrach. Ich habe die Gabe von der Erkenntnis und das zeigt sich bei mir so. Manchmal habe ich Träume und wenn ich verwache, dann weiss ich genau, was Gott mir sagen will. Am häufigsten aber habe ich Bilder, wo Gott mir etwas erklärt, dass ich es besser verstehen kann oder vergleicht wie ein bisschen in den Gleichnis. In dem allem erlebe ich Gott liebend und nicht verurteilend und das hilft mir natürlich sehr zum Lernen da drin. Gott gibt mir manchmal ein Stichwort und dann über eine Situation oder über einen Menschen oder über eine Lösung und das ist auch eines von denen, wo mir weiterhilft. Dann ist es manchmal auch für mich herausfordernd, das zu, was Gott sagt, weil es in der sichtbaren Welt ja nicht unbedingt Beweis gibt. Ich bin Teil von der FEG Embrach. Vom Helfen. So habe ich dann auch einen helfenden Beruf ergriffen, nämlich Pflegefachfrau. Früher war es so, wenn mich jemand um Hilfe gebeten hat, so habe ich gerade Ja gesagt. Weil ich einfach Freude habe, jemand anderen zu unterstützen. Zum Beispiel beim Frauennachmittag einen Kuchen backen oder die Familie, wo sie es halt braucht. Im Laufe der Zeit hat sich aber etwas verändert. Ich musste ganz fest lernen, Nein sagen. Denn von lauter Helfen habe ich mich selber und meinen Kräftehaushalt vergessen.
so kommt dann einmal wirklich ein Nein, meist mit dem Zusatz, du kannst mich gerne ein anderes Mal wieder fragen oder ich schlafe einig drüber. Ja, und ganz wichtig ist mir auch, mich selber nach meiner eigenen Motivation zu hinterfragen, warum möchte ich helfen. Ganz, ganz wichtig ist mir auch der 1. Korinther 13, Vers 3b geworden, wo es dann heißt, und hätte ich keine Liebe, so wäre alles gar nichts. Das heißt, wenn man etwas macht ohne Liebe, ist alles umsonst. Christiane Geske, FEG Embrach. Also zuerst vielen herzlichen Dank allen, die so mutig sind und da so anstehen und sagen, ich habe diese Gabe und zeigen, wie sich teilt. Ich habe mega Freude. Ich glaube, wir könnten noch viel mehr Beispiele machen. Ich will mich auch dagegen wehren, gegen die Vorstellung, dass bei uns irgendwie nichts rum ist und irgendwie müssen wir das jetzt endlich lernen oder so. Im Gegenteil. Im Gegenteil, Gott wirkt bei uns auf seine Art und Weise. Und natürlich dürfen wir noch mehr lernen drin. Es gibt keinen Grund, dass wir uns klein machen sollten, weil Gott ist mit uns unterwegs. Es gibt ja noch viel mehr so Beispiele. Aber wir müssen auch nicht den Heiligen Geist klein machen. Er hat noch viel für uns parat und wir dürfen miteinander unterwegs sein. Wir kommen da zum letzten Vers, wo wir auch miteinander anschauen wollen. Da heißt es, eifert aber um die größeren Gnadengaben. Und einen Weg noch weit darüber hinaus zeige ich euch. Doppelpunkt. Die Bibel kennen, wissen, was nachher kommt. Es kommt eines der schönsten Kapitel der ganzen Bibel. Wo es nicht nur darum geht, um eine Alternative aufzuzeigen, nämlich die Liebe, sondern wo es darum geht, aufzuzeigen, wie dass wir dann mit unseren Begabungen in der Gemeinde an unserem Platz sollen unterwegs sein, in welcher Art und Weise das unterwegs sein soll aussehen, was die Grundlage vom Ganzen ist. Ich freue mich schon auf den nächsten Sonntag, dann lesen wir das alles mit dieser Liebe. Dann kommt das, was da steht, schon voraus. Ich hoffe, ich kann es euch schon ein bisschen schmackhaft machen, das wird wunderbar. Und gleichzeitig heißt es aber auch eifert um die noch größeren Gnadengaben. Da kann man sich jetzt fragen, ja, was ist denn das? Müssen jetzt gleich alle Apostel werden, wie es geheißen hat? Erstens, nein, das ist mehr chronologische Reihenfolge. Was könnte das dann bedeuten? Also es muss ja fast bedeuten, wenn es darum geht, der Gemeinde dienen, zum Nutzen zu sein, im Dienst zu sein, dann kann es eigentlich nur darum gehen, dass wir darum eifern, dass die Gnadengaben, die wir haben, noch mehr können der Gemeinde und dem Reich von Gott dienen. Dass wir noch mehr Jesus fragen können, du bist der Herr, wie willst du, dass ich das einsetze? An welchem Ort, in welcher Art und Weise? Wo muss ich Ja sagen und wo muss ich Nein sagen? Wo muss ich aufpassen, dass es keinen Standschaden gibt? Wo muss ich auch mutig sein und mir die Sachen vielleicht aufschreiben, dass ich es nicht vergesse und nicht einfach wieder vergessen oder vernachlässigen. Also ich will euch ermutigen, dass wir das bewusst auch als einen Weg sehen, zum unterwegs zu sein, danach zu eifern, wachsen zu treiben, in der Art und Weise her, mit einer Liebe anderen Menschen zu dienen, wie wir das am nächsten Sonntag dann werden miteinander auch anschauen und darüber nachdenken. So ein ganz spannender Punkt, wir wollen miteinander unterwegs sein, da wo wir herkommen und dort, wo Jesus will, dass wir hingehen. Ich möchte das gerne zusammenfassen. Also das Erste, wo wir aus dem Text herausgenommen haben, es ist offensichtlich wichtig, dass wir eingegliedert sind, dass wir unseren Platz haben. Das Zweite ist, Gott begabt jeden Christ. Die Gaben sind da. Sie werden gelebt, manchmal bewusst, manchmal unbewusst. Vielleicht gibt es bei den einen einen Standschaden, ich weiß es nicht. Vielleicht gibt es bei den anderen, dass sie lernen Nein sagen oder ein Ja sagen. Aber sicher wird Jesus mit uns vorwärts gehen und weiter wachsen. Der Paulus hat auch einige rhetorische Fragen gestellt. Vielleicht ist er dran, zu gewissen Vorstellungen, die wir manchmal uns machen, bewusst Nein sagen. Nein, das steht ja gar nicht in der Bibel. Nein, das ist echt falsch in diesem Zusammenhang. Und eifert darum. Und noch einen besseren Weg. Wir sind unterwegs. Es ist ein Weg. Es ist nicht einfach Bäm und alles ist so gerade für immer und ewig gleich und da, sondern es ist ein Weg zum Unterwegssein. Ich möchte zum Schluss 3 ganz konkrete Punkte nennen, was das jetzt bedeuten kann, wie wir unterwegs sein können, wie wir vorwärts gehen können. Der erste Punkt ist,
Zeit nehmen, das zu vertiefen, darüber nachzudenken, sich zu fragen, was sind vielleicht bei mir für Gnadengaben herum? Wie kommt das zum Tragen? Vielleicht die anderen Predigten nachhören gehen, die nächsten, die zu der Serie sind, um das ganze Thema mitzubekommen. Vielleicht ist es auch einfach wirklich dran, sich zu fragen, die allererste Gnadengabe, die ich davon geredet habe, dass Jesus ewiges Leben schenken will. Habe ich denn die überhaupt schon genommen? Habe ich die überhaupt schon angenommen? Das Geschenk überhaupt schon für mich in Anspruch genommen? Wir haben da gelesen, das Gnadengeschenk aus dem Römer 6, Vers 23, denn der Sünde Sold ist der Tod, aber die Gabe Gottes ist das ewige Leben in Christus Jesus, unserem Herrn. Eine Möglichkeit, um das Thema weiter bewegen und weiter vertiefen, ist das Bible Study, wo wir unterwegs sind. Wir werden jetzt gerade am nächsten Dienstag wieder den Text vertiefen und noch mehr schauen, was steht alles genau drin. Das ist sehr spannend, um sich damit auseinanderzusetzen und zum Diskutieren und zum Fragen stellen und so weiter. Also ich will euch ermutigen, eine Möglichkeit, um da mit dabei zu sein, ist unser Bible Study. Oder ein Punkt, den ich dir auch mitgeben will, ist wirklich, das von Gott zu bewegen. Gabe gleich Aufgabe. Vielleicht denkst du jetzt, ja, vielleicht schlummert da die Gabe. Vielleicht habe ich da etwas, das ich mehr einsetzen will. Wie kann ich denn das jetzt machen? Ich meinte, es gibt verschiedene Möglichkeiten, aber die allerbeste Möglichkeit ist, dass ich sie in einer Aufgabe ausprobiere. Also, dass ich sie einsetze. Dass ich mir überlege, ist da vielleicht etwas, habe ich auch so Hilfeleistungen? Dass ich den anderen Menschen helfe. Dass ich schaue, wo ist Not herum. Dass ich so versuche, die Liebe von Jesus weiterzugeben und dann sehe, was passiert. Kann mich Gott da brauchen? Bewirkt so etwas im Gegenüber? Bewegt es auch sein Herzen? Oder wenn du denkst, irgendeine von diesen anderen Gaben, die wir da aufgezählt haben oder die es sonst in der Bibel gibt, da schlummert vielleicht etwas. Such dir eine Aufgabe, wo du es einsetzen kannst, weil so ist es gedacht. Und schau, was entsteht. Was darf passieren? Was Gott wirkt. Vielleicht merkst du, oh nein, das ist vielleicht gleich nicht das Richtige gewesen. Dann muss man nicht den Kopf gerade in den Sand stecken, sondern sich weiter damit beschäftigen und fragen, wo können wir unterwegs sein. Üben kann man auch gut in der Familie. Ich habe da gross verkündet, ich habe die Gabe von der Lehre. Also bei den Kindern bin ich dann manchmal schon ein bisschen herausgefordert und kann das super üben. Ihnen die Sachen erklären, dass sie es verstehen, ist aber gar nicht so einfach. Ich freue mich auch, wenn jetzt jemand denkt, ich habe die Gabe, weiss auch nicht was, von der Prophetie oder so. Ihr könnt auf mich zukommen, könnt mit der Frage, wie kann ich das einsetzen im Bereich von Gott? Da gibt es ganz viele Möglichkeiten. Ihr könnt auf mich oder auf den Thomas oder sonst jemand von der Gemeindeleitung auch zukommen. Wenn ihr euch fragt, wie könnt ihr das echt einsetzen? Wo könnt ihr das zum Tragen kommen? Da gibt es ganz viele Möglichkeiten. Mit Leuten reden, die denken, die sind vielleicht ähnlich begabt. Wie macht ihr das? Ein paar haben das gesehen da im Video. Mit Gott selber ins Gespräch und sagen, Jesus, du bist mein Herr. Was willst du, dass ich für einen nächsten Schritt gehe? Und das wollen wir auch miteinander machen. Jesus, wir bitten dich, dass du uns zeigst, was der nächste Schritt ist. Ich will dir Danke sagen, Jesus, dass du beschenken willst, dass du aber auch nicht überfordern willst. Dass du weißt, welcher nächste Schritt für uns dran ist. Und Jesus, du weißt auch, dass wir manchmal gerade mit dem Thema auch unsicher sind. Ist die Gabe da oder nicht? Oder wie müsste sich das denn zeigen? Wie kann ich da drin wachsen? Wir bitten dich, Jesus, dass du uns den Mut schenkst, an einem Ort einen Schritt vorwärts zu gehen. Und dass du uns das auch aufzeigen kannst, jetzt in dem Moment. Was ist der nächste Schritt? Jesus, red zu uns, führ du uns und schenk, dass das, was du in uns hineingelegt hast, zum Nutzen werden für viele um uns herum. Amen. Ein Angebot, das ich dir gerne mache. Ich gehe nach dem Gottesdienst in unser kleines Räumchen da hinten, ein Sofaräumchen. Wenn du eine Frage zum Thema hast oder wenn du sagst, hey, die Gnadengabe vom ewigen Leben, die will ich ergreifen heute an diesem Tag. Und du darfst da hinterher kommen zu mir, wir können zusammen reden, wir können zusammen beten. Manchmal hat man es auf dem Herzen, etwas gerade loszuwerden. Und wenn das bei dir so ist, dann nutze das Angebot und komm nach dem Gottesdienst ins Sofaräumchen. Wir wollen zusammen aber auch das Weite von Gott bewegen.